Es ist Sommer und mit den Wetterumschwüngen kommen immer mehr Unwetter und Blitzeinschläge wie dieser hier. Allein letztes Jahr gab es in Deutschland über 200.000 Blitzeinschläge. Und damit das nicht blöd ausgeht, Häuser brennen, die Elektrik kaputt geht oder im schlimmsten Fall Personen zu Schaden kommen, kümmern wir uns bei Bröpster um Blitzschutz. Die Fangeinrichtung fängt den Blitz oben am Dach ab und leitet ihn über die Ableiter sicher übers Erdungsmaterial ins Erdreich. Entwickelt und produziert in Neumarkt und Deining für die ganze Welt. Wenn du auch etwas Sicheres oder Wichtiges bauen oder entwickeln möchtest, melde dich bei uns.